Ich werde nie zaubern können. Und dann dieser blöde Lumos! Zauber! Wie ist das möglich? Ich kann zaubern! Großvater, ich kann endlich zaubern! Ach, Kleines, das kanntest du schon immer. Deine Emotionen mussten nur herauskommen. Du bist stärker, als du denkst. Danke, Großvater. Ivanesco, zauber! Lässt Dinge verschwinden, Patricia! Ivanesco! Patricia hat diesen Wettstreit gewonnen! Colovaria, zauber! Färb Dinge um, Patricia! Colovaria! Patricia hat diesen Wettstreit auch gewonnen! Unentschieden! Der letzte Wettstreit entscheidet alles! Wer wird seine Kräfte behalten? Ich mach dich fertig, Schwester!